Komm, in den todgesagten Park und schau! Der Schimmer ferner lächelnder Gestade, Der reinen Wolken unverhofftes Blau, Erhellt die Weiher und die bunten Pfade. Dort nimm das tiefe Gelb, das weiche Grau, Von Birken und von Buchs, der Wind ist lau, Die späten Rosen welkten noch nicht ganz, Erliese, küsse sie und pflicht den Kranz, Vergiß auch diese letzten Aster nicht, Den Purpur um die Ranken wilder Reben, Und auch, was übrig blieb von grünem Leben, Verwinde leicht im herbstlichen Gesicht. Dies ist mehr als ein Herbstgedicht. Komm in den todgesagten Park und schau! Im Park haben wir es nicht nur mit Natur zu tun, Sondern mit Menschenwerk, Eine Kunstlandschaft vom Menschen geschaffen. Diese eine Kunstlandschaft, um die es hier geht, Ist offenbar allgemein für tot erklärt. Der Sprecher will anscheinend vom Gegenteil überzeugen. Der Schimmer ferner lächelnder Gestade, Aus den fernen lächelnde Ufer sind nur eine Vision, Eine Mischung aus Hoffnung und Erinnerung, Ohne daß hier gesagt würde, worauf bezogen. Der reinen Wolken unverhofftes Blau Erhält die Weiher und die bunten Pfade. Blau ist natürlich der Himmel, Wolken wären weiß, Offenbar bricht aber durch Wolken Ein unverhofftes Blau, Das noch an Frühling und Sommer erinnert. Dort nimmt das tiefe Gelb das weiche Grau Von Birken und von Buchs, Der Wind ist lau. Nehmen ist hier einerseits ein Wahrnehmen, Andererseits soll sich der Betrachter ein eigenes Bild aus den Farben machen. Wobei der Buchsbaum immer grün ist, Wir müssen die Beobachtung also nicht so genau nehmen. Aber die Birkenblätter haben im Herbst ein auffälliges Gelb, Während Grau eigentlich keine Farbe ist. Grau ist normalerweise der trostlose, Nichtssagende Übergang von Weiß zu Schwarz. Der Sprecher kann aber diesem Grau etwas abgewinnen. Die späten Rosen welkten noch nicht ganz. Er lese, küsse sie und pflicht den Kranz. Offenbar ist der Park doch so gut wie tot. Der Sprecher berauscht sich aber vor uns Lesern, Die wir ihn gewissermaßen durch den Park begleiten, An dieser sterbenden Vegetation. Da Georges statt Kommas hochgestellte Punkte Offenbar als Atemzäsuren verwendet, Dürfen wir uns wohl nach Erlese ein Komma denken, Und wir sollen die Rosen, die wir ausgesucht, Erlesen haben, küssen und zum Kranz winden. In den Kranz gehört noch weiteres aus dem Park. Vergiß auch diese letzten Astern nicht. Astern sind Herbstblumen, Und wenn es davon schon die letzten sind, die wir sehen, Ist es wirklich spät im Herbst. Den Purpur um die ranken wilder Reben. Nun ist Wilderwein durchaus auch eine Pflanze, Die gern als Schmuck verwendet wird. Dennoch erwecken die Worte Ranke und Wild Den Eindruck von Verlassenheit, Sich-Selbst-Überlassenheit des Parks, Während das Rot der Weinblätter als Purpur Eine geradezu feierliche Wirkung hat. Und auch, was übrig blieb von grünem Leben, Verwinde leicht dem herbstlichen Gesicht. Gesicht ist hier im Sinne von Sehen gemeint, Also gewissermaßen im Gesehe. Wir sollen den Kranz, der diesen Park würdigt, Durch reines Betrachten entstehen lassen. Mit dem, was übrig blieb von grünem Leben, Gibt der Sprecher also zu, Daß der Park tatsächlich so gut wie tot ist. Umso mehr scheint er die Reste von dessen Leben zu genießen. Wenn, wie gesagt, es sich um mehr als um ein Herbstgedicht handelt, Dann haben wir hier ein Bild für den Umgang Mit allem Untergehenden überhaupt, Als wenn ein Kunstkenner sich mit einer Kunst der Vergangenheit auseinandersetzt, Die aber in der Gegenwart außer ihm kaum noch jemandem etwas mitzuteilen hat. Und wenn er, der Sprecher, sie nicht wahrnehmen würde, Dann wäre dieses Zeugnis vergangener Generation für immer verstummt. Aber gewissermaßen dieser letzte Betrachter zu sein, Scheint fast ein Privileg. Das haben sie auch seit coloredten Olerdeationsações açteивает. Als ich euch die Rodakte, die an mehreren ago beaient, Und dann wähle, die ich mich zuhören. Das herausfinden in diesem Weg. Wir brave nicht mehr als Programmen. Williamsimageet textbooks- tanto gibt es das Recht, wenn Welcomeizzard Sie jetzt zum Erinnerungsj youtuber aus Untertitelung des ZDF, 2020